Dass es einen erhöhten Lärm gibt, ist klar. Das ist aber nicht weiter schlimm. Es wird dann problematisch, wenn es in die Ruhezeiten hineingeht. Und dann müsste man eben dann langsam leislicher werden. Das ist diesmal nicht ganz so gravierend wie letztes Mal, weil diesmal sind wir in Russland und die Zeitverschiebung sind grundsätzlich plus 3 Stunden. Das heisst, wir werden wahrscheinlich noch vor die Ruhezeit losgeht mit dem Feiern werden enden und damit haben wir eigentlich die Thematik dort relativ gut im Griff. Wann sind eigentlich die Ruhezeiten? Also es ist in der Regel geordnet in den allgemeinen Polizeiverordnungen. Es gibt auch noch zum Teil Lärmschutzverordnungen, was drinnen ist. Da geht es einfach darum, dass man in der Regel Montag bis Freitag ab 10 Uhr Ruhe braucht. Am Wochenende, also Freitagabend, Samstagabend, ist das ausgedehnt bis auf die 11 Uhr. Das liegt daran, dass am Schutzbedürfnis von der Erholung will Rechnung getragen werden. Das Gleiche mit den Mittagsstunden vom 12 bis 1 ist das so ein bisschen das Thema, dass dort einfach Ruhe muss herrschen. Je nach Polizeiverordnung kann das bis 1:30 oder 2 sein über den Mittag. WM und Grillieren, das geht gut zusammen. Was muss ich dann beim Grillieren beachten? Dort ist es so, dass man muss schauen muss, dass man die anderen nicht über Gebühr stört. Und man muss auch schauen, wenn es eine Hausordnung gibt, dass man die entsprechend einhalten tut. Oft darf man nur mit Gasgrill grillieren oder mit Elektrogrill. Wenn man Holzkohle nimmt, dann muss man schauen, dass man vielleicht nicht gerade mit dem Blasenbalg anführen, sondern ein bisschen schaut, dass nicht alles im Zeugs windet und raucht, dass man nicht gerade den Nachbarn komplett eindunstet. Es empfiehlt sich auch, dass man entsprechend den Nachbarn vorab informiert, dass man grillieren auf dem Balkon, vor allem wenn er oben dran das Schlafzimmerfenster hat und vielleicht mit offenem Fenster möchte pfusen, sodass er vorne das Fenster zumachen kann. Die Stadt wird farbiger, aus den Fenstern hängen Fahnen. Ist das eigentlich erlaubt? Grundsätzlich ist es ja so, dass das äußere Erscheinungsbild von der Liegenschaft die Sache ist vom Eigentümer und die verschiedenen Eigentümer in der Stockwerkeigentümergemeinschaft müssen das respektieren und die Mieter müssen das respektieren. In einem Mehrfamilienhaus. Natürlich bei Nationalviertag darf man Flaggen raushängen und in der Regel ist es auch so, wenn man da an einer Fußball-WM einmal eine Flagge raushängt, dann ist das nicht so ein Thema. Wenn es dann permanent dort bleibt, dann wird es zu einer Schwierigkeit, weil das dann eben aufgrund von dem äußeren Erscheinungsbild von der Liegenschaft unter Umständen eine Beeinträchtigung ist, die nicht zu tolerieren ist. Ähnlich mit der Beleuchtung der Weihnachtszeit. Und noch ein Tipp, wie das Verhältnis zu den Nachbarn entspannt bleibt? Einerseits ist die Rücksichtnahme an sich und andererseits ist sicher die Information. Und das allerbeste, probateste Mittel ist immer den Nachbarn einladen. Weil wenn er dabei ist, dann regt er sich in der Regel nicht auf.